Okay, Leit, habedere. Mir starten in die Phase 1 von Code und mein Panzer. Des heißt, es is widder e bissel Strategie gefragt. Ja, pass auf, Trainingscamp, des braucht keiner. Mir starten direkt ins Gefecht. Und da haben wir jetzt drei Kampagnen. Wir starten natürlich mit der ersten. Und da spielen wir die bösen Nazis mit dem Panzerkommandanten Hans von Gröbel. Und wir spielen die ganze Sache auf normal, oder? Des langt schon. 29. August 1939. Dieser großschnäuzige Unterfeldwebel Staub scheint nie zu schlafen. Hat die ganze Nacht mit den Monteuren diskutiert und mich mit seinem rauen Gelächter im Morgengrauen aus dem Schlaf gerissen. Mit den ruhigen Nächten scheint es also endgültig vorbei zu sein. Seltsame Nachrichten kursieren im Bataillon. Genau wie mich hat man auch andere Offiziere schnellstens zu ihrer Einheit zurückbeordert. Ich selbst bin erst vor zwei Tagen aus Italien zurückgekehrt. Auf meine Frage hin, warum ich meinen Urlaub abbrechen musste, hat man mir geantwortet, dass wir an einem äußerst wichtigen Panzermanöver an der polnischen Grenze teilnehmen werden. Wir haben aber seitdem noch keinen Marschbefehl erhalten. Ich habe das Gefühl, der Krieg könnte jeden Tag beginnen. Ich habe soeben den Marschbefehl erhalten. Wir greifen Polen an. So ein Pech. Da haben wir ein solch klares Ziel vor Augen und müssen trotzdem diese verdammte Brücke in die Luft jagen. Sei froh, dass sie uns nicht angegriffen haben. Wir wollen doch heute noch feiern, oder nicht? Ach, du hast ja recht. Jungs, wir haben nun mal einen anderen Auftrag. Außerdem ist Hans von Gröbel bereits mit seinen Männern und einigen schweren Maschinen auf dem Weg. Jawohl, wir befinden uns bereits in der Nähe des Flughafens. Zu Befehl. Los geht's, Männer! Ja, Leit, und da sind wir jetzt. Alter, wie schaut denn aus? Haben wir Missionsziele? Ach, da oben. Und da sagt er jetzt, besetzen Sie den feindlichen Flugplatz. Optionale Ziele. Und dann hab ich noch ein Geheimziel. Ja, und ich muss überleben. So, wie schaut denn aus? Da ist der Hans. Ich muss auf der Hut sein. Bitte? Panzer 1, ein leichter Panzer. Ja? Und der Panzer 2. Ich warte auf Anweisungen. Ja, pass auf, erstmal sortieren. Ein neuer Befehl ist fällig. Ja, pass auf, ich auf der 1, meine Panzer. Die setzen wir mal auf die 2. Herr Kommandant. Fahrzeug meldet sich. Haben wir Reparatur? Nein? Oh. Ich warte auf Anweisungen. Halt pfeifen. Los, Bewegung! Bitte? Meine Gewehrschützen. Auf die 3. Wo sind die Verwundeten? Der Herr Sanitäter. Meine Panzerjäger. Bitte? Und die MG-Schützen. Hier, Herr Kommandant. Auf die 6. Warte mal. Da haben wir die auf die 7. Dann haben wir's griffbereit. Ja, pass auf, wir greifen Polen an. Das war das größte Hobby der Nazis, gell? Was haben wir da? Das ist ein Geheimziel. Auf jeden Fall ist da oben der Flughafen schon. Aha, da schau her. Eine feindliche Stellung. Was haben wir da? Eine Basis. Pass auf. Wie geht's weiter? Ja, kann ich den irgendwo speichern, ha? Liegt das? F6, natürlich. Fahren wir. Oh, Vorsicht! Und los! Wie lautet der Befehl? Sicher? Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Bin getroffen! Sicher. Sturm! Durch das Jäger. Los, weiter! Ja, ja, und der andere? Auf und davon, oder wie? Und los! Ja, Panzer. Könnt ich eigentlich, wart einmal, ich schau mal da hinten. Fahren wir! Ich mein, einen Basisbau haben wir nicht, gell? Wir müssen damit überleben. Okay. Machen wir uns auf den Weg. Ja, Hans, wie schaut denn aus? Los, Bewegung! Siehst du schon was? Was haben wir da? Infanterie. Bitte? Pass auf. Vorwärts in Richtung Zielpunkt. Panzer antreten. Ich muss auf der Hut sein. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Das macht doch er, oder? Was hat denn er? MG. Worauf warten wir? Ich weiß nicht, kommt die Munition? Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Ja, schon, gell? Maximal 180 Schuss. 175 oder noch? Befehl? Ja, nee, gell? Ja, oder MG. Wie lautet der Befehl? Wie geht's weiter? Feuer! Ja, rammen se mal weg. Da schau her, wie die rennen können. Machen wir uns auf den Weg. Was ist alles? Die Fahrt kann losgehen. Herr Leutnant? Herr Leutnant! Hier steht ein leerer LKW. Steigen wir ein, Herr Leutnant? Was sagt er? Ein leerer LKW und? Motor an! Wow, schön, ich hab einen neuen LKW. Ein Fiat Polski, hat er neu nötig. Was haben wir da? Meine Jagdbomber, dreimal und ein Aufklärer. Ja, schick mich da runter. Den Fiat Polski. Wie geht's weiter? Pass auf, da gehen wir nicht hin. Und los! Vorwärts in Richtung Zielpunkt! Jetzt werd ich mal langsam in die Richtung schauen, ha? Wie schaut das aus? Da war der Stützpunkt. Ja gut, da gehen wir rundum. Ich bin bereit. Ja, pass auf. Einmal speichern. Ohne volle Kraft voraus. Machen wir uns auf den Weg. Attacke! Und los! Oh, sieh das schön. Feuer frei! Los geht's! Feuer! Ja, die sind hier und sie rennen. Angriff! Zumindest einer noch. Los, Bewegung! Ich helfe dir. Los jetzt! Bewegung! Los, Bewegung! Ja, ich schick mal, wo ist die um mich da? Da ist einmal Polski, um mich da. Los, weiter. Los, Bewegung! Los, Bewegung! Ich weiß ja nicht. Hat der irgendwelche Spezialfähigkeiten? Schaut nicht so aus. Könnt ich eigentlich, wart einmal. Mein Aufklärer. Den schick ich mal da viere. So ungefähr. Ja, schick ihn rein. Mal schauen, was da los ist. Bitte? Okay. Ja, da ist er schon. Wo sagt er denn? Kein Feind. Da sind se. Da schauen wir die so. Eine Panzerabwehrkanone, ha? Bald ist ein neuer Befehl fällig. Vorwärts in Richtung Zielpunkt! Die Fahrt kann losgehen. Die Fahrt kann losgehen. Motor starten. Oh, ja. Man schießt auf uns! Man schießt auf uns? Ja, da fahr ich weg. Okay. Ziel im Visier! Ja, seh doch, hä? Wie geht's weiter? Feuer! Befehl, Befehl. Sturm! Wir werden angegriffen! Alles läuft nach Plan. Alles läuft nach Plan. Ja, wo denn die hin? Du, so mal, ja, da bleiben. Worauf warten wir? Die Fahrt kann losgehen. Das ist die Frage, wo die so sind, nicht, gell? Und Schuss! Da ist doch was im Gebüsch. Okay, Sie haben mich getroffen. Los geht's. Motor an. Pass auf, wo fliegt die umeinander? Der Trottel ist wieder unten. Machen wir uns auf den Weg. Los geht's. Los geht's. Pass auf, die Pak. Und nun? Aufgabe klar. Bitte? Was nehmen wir da her? Meine MG-Schützen? Ich bin bereit. Bitte? Was denn? Her damit. Vorwärts, Kameraden! Mit der Infanterie. Marschieren wir in Polen nei. Bitte? Los! Und die meine Kinder Granaten schmeißen, gell? Was haben sie denn da? Ein Schlauchboot. Wie geht's weiter? Ja, pass auf, wie geht's weiter? Ja? Da möcht ich speichern. Was denn? Es könnte eventuell nach hinten losgehen. Es kann losgehen. Fahren wir. Die Fahrt kann losgehen. Ja, pass auf. Sehen tut er mich nicht, gell? Ja? Bitte? Aufgabe klar. Ich warte auf Anweisungen. Pass auf, Burm. Ich bin bereit. Holen wir sie uns! Draufhalten. Man schießt auf uns! Und drauf mit den Granaten. Wir befinden uns unter Beschuss. Ich bin bereit. Also, los geht's. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Werden beschossen! Ja? Ja. Oh, wir werden angegriffen! Ich warte auf Anweisungen. Geht nicht. Werden beschossen! Das hebt mir ein bissel zu. Werden beschossen! Ja, und? Wir werden angegriffen! Ja, da hat die Schüssel ein bissel mehr ausgehalten. Bald ist ein neuer Befehl fällig. Ja, pass auf. Panzerjäger. MG-Schützen. Bewegung! Und nun? Was denn? Da sind sie. Bitte? Los! Ja, pass auf, die Herrschaften. Wo sind die Verwundeten? Ja, fahrt's mal drauf. Ich bin bereit. Ich bin bereit. Motor starten. So, wie schaut da hinten aus? Los geht's. Was hammer dann da? MG-Schützen? Schon, oder? Hier, Herr Kommandant. Ja.